Die Raschelstimmen, Blätter, Vögel. Drei Wege kam ich vor einem großen Schnee. Auf dem Ufer, Grannen und Kletten im Ringelhaar, mit ihren Hunden Raganer schrie nach dem Fährmann. Im Wasser stand er, mitten im Fluß. Einmal folgende Nebeln über die Senke mit goldenen Flügeln zogen die Trappen, sie setzten auf die Gräser den hornigen Fuß. Licht flog, der Tag ihnen nach. Kalt, auf der Spitze des Grashalms, die Leere, weiß, bis an den Himmel. Der Baum aber alt, dort ist ein Ufer. Nebel mit dünnen Gelenken gehen auf dem Fluß. Finsternis. Wer hier lebt, spricht mit des Vogels Stimme. Ausgefahren sind Windlichter über den Wäldern. Kein Atem hat sie bewegt. Ausgefahren sind Windlichter über den Wäldern. Kein Atem.